Lieber Gott, mit einem fröhlichen Herzen begrüße ich diesen neuen Tag, den du mir geschenkt hast. Dankbar für das Licht, das durch mein Fenster strömt und die frische Luft, die mich umgibt, stehe ich auf, bereit, all die Möglichkeiten zu ergreifen, die dieser Tag bereithält. Gott, ich bitte dich, führe mich auf meinen Wegen, lass meine Schritte sicher und meine Entscheidungen weise sein. Lass mich die Schönheit in kleinen Momenten erkennen und die Freude in der Begegnung mit anderen teilen. Gib mir die Kraft, die Herausforderungen des Tages zu meistern und die Weisheit, jede Situation mit Liebe und Geduld zu gestalten. Lass jeden Atemzug, den ich nehme, ein Zeichen meiner Dankbarkeit sein und jedes Wort, das ich spreche, ein Echo deiner Güte. Danke, dass du immer bei mir bist und mir die Zuversicht gibst, dass jeder neue Tag ein Geschenk deiner unendlichen Liebe ist. Lass diesen Tag voller Licht sein, das nicht nur mein Herz, sondern auch das derer erhält, denen ich begegne. In deinem Namen beginne ich diesen Tag mit einem Lächeln und einem dankbaren Herzen. Amen.